Hallo und herzlich willkommen zu einer neuen Review auf WePlayHandball.de. Heute mit dem Top-Speed-Modell von Mizuno, dem Wave Mirage 4. Was er kann, was er nicht kann, jetzt im Detail. Zunächst mal zur Einordnung gegenüber seinem Vorgänger. Der Wave Mirage 3 hatte einen relativ hohen Heel Cage. Das war so eine Plastik- oder PU-Konstruktion hier einmal um den gesamten Fersenfuß rum. War relativ starr, relativ schwer und vor allen Dingen auch ein bisschen anfällig gegen Brüche. Die Booty-Konstruktion vorher, auch das ist jetzt eine Booty-Konstruktion beim Vierer, die Booty-Konstruktion vorher war wesentlich dicker, also wirklich fast einen halben Zentimeter dicker Neopren. Das ist jetzt, wie ihr jetzt schon seht, eine sehr, sehr dünne Lasche, die also auch nochmal viel Gewicht einspart. Das Ganze bringt nochmal 30 Gramm Gewicht, das macht den Schuh hier zu einem der leichtesten Speed-Schuhe bei uns im Sortiment. Unter 300 Gramm der Schuh in der mittleren Größe bei den Männern, und das ist wirklich ein absolutes Leichtgewicht, wenn man bedenkt, dass andere Schuhe teilweise auch 420 Gramm auf die Waage bringen. Eine Sache hat sich noch wesentlich verändert. Hier seht ihr den Energy-Schaum. Das ist ein Schaum, den Mizuno seit 2 Jahren mittlerweile einsetzt und eine sehr, sehr reaktive Energie mitbringt. Weitaus mehr als andere Dämpfungsschäume. Also da kriegt ihr auch richtig nochmal Dampf nach vorne, wenn ihr antretet oder wenn ihr einen Richtungswechsel macht, bringt der Schuh nochmal richtig Speed auf euren Fuß. Was man sonst sieht, ist ein Mesh-Material, das sich einmal komplett über den Schuh zieht, mit Verstärkungen hier an den Laschen, mit einzelnen PU-Verstrebungen, die dem Schuh ein Minimum an Stabilität geben. Aber ansonsten ist das schon ein Schuh, der definitiv zu dem reinen Speed-Schuh-Segment gehört. Also wenn ihr wirklich permanent in Zweikämpfen drin seid, wenn ihr einen Schuh braucht, der euren Knöcheln eine Menge Stabilität bietet, wenn ihr Probleme habt bei der Landung teilweise, dann ist der Wave Mirage nicht zu empfehlen. Für alle, die wirklich auf Speed ausgelegt sind, Außenspielerinnen, Außenspieler, schnelle Richtungswechsel, schnelle Antritte, ist das einer der besten Schuhe, die wir bei uns im Sortiment haben. An der Sohle hat sich nichts geändert gegenüber dem Wave Mirage 3. Auch hier haben wir eine durchgehende Sohle, die in der Mitte einmal geteilt ist. Da auch nochmal zusätzliches Gewicht einspart, atmungsaktiv ist hier durch 3-4 Aussparungen und wirklich darauf zielt, Gewicht zu reduzieren und die Kontaktflächen relativ klein zu halten und damit auch bei den Richtungswechseln möglichst viel Speed und wenig Gewicht auf den Boden zu bringen. Wenn ihr Fragen habt zum Wave Mirage 4 oder wenn ihr anderer Meinung seid, dann meldet euch gerne bei uns im Customer Service, bei uns auf WePlayHandball.de oder bei uns in den Social Media Channels. Bis zum nächsten Mal.